Wax. Oh, Fuhr. Der Mann. Klappt nicht an. Die Scheibe war. Die Scheibe ist auch nicht schön. Wow! Moin! So geht's. Wer geht rein? Oder ein Wow. Der Schuh war nicht. Jungs, warte, ich gehe auf die Seite. Ja, Mann, jetzt sieht man es perfekt. Der Einzige, der arbeitet, ist Sanja. Wow. Wow, du Wichser! Das ist ein Spaß. Scheiße. Wow. Der neue Sidan. Fuhrt. In 3 Wochen geht er in den Knast für 1,5 Jahre. Hier sieht man ihn noch zum letzten Mal, wie er mit seinem Ball beglückt. Wow, wow. Die Wichser. Ja. Der Kameramann. Wow. Ja, ich hab auch. Schon. Wow! Der knallharte. Aber ich verarsche alle. Geht mit dem? Ja, das machen wir, wenn der Ausbilder nicht da ist. Oh. Wow, wie toll! Ich habe vorstellen, wenn ich jetzt schon eine ganze Zeit. Ich habe nur wieder ein bisschen weiter. Das war chilliger. Ja! Du bist jetzt so, Warte. Der Kameramann. Ja, ich muss auf die Kamera achten. Ich kann nicht jetzt, genau. Ich gehe raus und werde eine alte Pokémon überspannen. Ja, schön. Ich bin so durchgezogen.
war ich richtig. So, ne? Und dann der Vormarschieren. Ja, Mann, das war geil.